Else Lasker-Schüler, mich führte in die Wolke mein Geschick. Mich führte in die Wolke mein Geschick. Wir teilten säumerisch mein erdentschwertes Glück. Ich dachte viel an Julihimmel. Du sahst das Blau in meinem Blick und schwebten mit den Vögeln auf ein Silberrausch. Bevor die Welt brach das Genick und auch wir beide blieben nicht verschont und träumen trübe unterm bleichen Rosenstrauch im Mond. Die Lande unter uns, verblichenes Mosaik.